Ja, wir setzen unseren Rückgang fort durch die Automobilgeschichte mit dem Volvo. Porsche-Modelle, Escorts der verschiedenen Baureihen, Mark 1, Mark 2. Unter anderem mit Max Lampelmeier, Autobianchi 112, Fiat 127. Ja, dann einen Ford Escort im Breitbau, so im Look der früheren Werksautos, der Gruppe 4 Autos, die auch auf den Rallyepisten Furore gemacht haben, unter anderem auch mit Arevatanen. Also die offizielle Mitteilung der Rennleitung ist, dass um 15 Uhr der zweite Rennlauf beginnen soll. Start zum zweiten Durchgang 15 Uhr. Růz nám průběžně funguje našťastie a my tu máme oficiálnu informáciu, že druhá ostrá jazda, teda súťažná jazda, bude začínať o 15. hodine. Opakujem, o 15. hodine štartujeme druhú jazdu dnešného dňa. Ja, bedeutet für euch, liebe Fans und Besucher des Rechbergrenns, 47 Minuten noch Zeit, um Essbares, was Trinkbares zu holen an den Ständen oder noch eine bessere Position einzunehmen. Weil dann haben wir noch einmal dieses riesengroße Feld. Ihr habt ja mitbekommen, wie knapp es in der Gesamtwertung ist, ganz vorne an der Spitze. Wir reden von 97.000 Sekunden zwischen den drei schnellsten dieses Tages und das ist eine Situation, ich glaube, die findet man nicht so häufig vor. Und da, glaube ich, wird ein Stück Automobilgeschichte geschrieben oder sollte man auch dabei sein. So, meine Lieben, war jetzt gerade mal kurz unterwegs, da ein Stück genau. Es ist unfassbar, was da los ist. Und vielen Dank an eure Disziplin, dass wir es ja zumindest hier auf den Live-Bildern sehen. Klappt das hervorragend. Also auch wenn Sie jetzt hier im Stau stehen, bitte geht es nicht hin zu den Autos, redet Sie nicht an, sondern die müssen wirklich schauen, dass Sie sofort wieder ankommen, im Fahrerlager blitzartig umdrehen, vielleicht noch irgendwo neues Reifenmaterial aus der großen Kiste herausholen. Die Malu ist auch da, jawohl. Und der Papa, der Herbert, gleich hinterher mit den beiden Lancias. Also lasst die wirklich alle runter, so schnell es geht. Wir müssen schauen, dass wir da so schnell wie möglich hier alles schaffen. Wir sind bereits bei den Offenen hier bei uns bei Start. Das ist schon mal ein gutes Zeichen. Jetzt kann man aber noch ein paar geschlossene. Also es ist schon noch was unterwegs darunter. Ja, kann dir ein bisschen trösten, bitte. Es ist noch nicht das ganze Ende der Karawane. Das sind die Offenen, die historischen zunächst einmal. Dann gibt es das ganz große Tourenwagenfeld und dann haben wir wieder offene dabei. Sehen wir gerade jetzt da in der Lacknerei, der Einfahrt. Wahnsinn, der Helmut Meyer ist zu sehen mit dem Spießgolf. Sind wir wieder im Startbereich. Also bitte, lasst alle bitte runter, gell? So, nicht auch wenn Sie stehen im Stau irgendwo, nicht hingehen, nicht aufhalten, einfach nur jubeln, schreien, Danke sagen für die unglaubliche Show, die uns die Burschen und die Mädels alle geboten haben heute im ersten Lauf. Und jetzt schauen wir, dass wir dann richtig Gas geben. Ah ja, die berühmt-berüchtigte Österreich-Flagge in der Lacknerei, wo alle drunter müssen. Auch das gibt unfassbare schöne Bilder. Also bitte, ja, bleibt alle auf eurer Seite, geht nicht über die Straße und haltet keine Fahrzeuge auf. Das ist ganz lieb von euch. Und ansonsten genießt die Pause mit einer guten Jause zum Beispiel, nämlich regionale Schmankerl. Unsere Versorgungsstände sind da für euch.